Ich freue mich sehr, heute in Gifhorn zu sein und wünsche den Grünen für die Kommunalwahl sehr viel Erfolg. Denn die Grünen sind die Partei für den ländlichen Raum, für Ökologie, Landwirtschaft, Verbraucherschutz, Lebenswerte, Städte und Dörfer. Und dafür setzen sich viele grüne Kommunalpolitiker ein, damit wir wirklich ein gutes Leben auf dem Lande und in den Städten haben.